Sie sagt zum Beispiel, dass sie sich selbst Blumen kaufen kann. Wenn ich den Song Flowers von Miley Cyrus höre, fühle ich mich einfach richtig selbstbewusst und so, als könnte ich alles schaffen. In dem Song singt sie über ihre Unabhängigkeit von einem Mann. Und obwohl ich in einer super glücklichen Beziehung bin, kann ich ihre Worte total nachfühlen. Während der Corona-Zeit haben mein Verlobte und ich so gut wie alles zusammen gemacht. Dadurch habe ich irgendwie aufgehört, mit Dingen selbst zuzutrauen. Auch davor schon habe ich nie gerne was alleine gemacht, aber in der Corona-Zeit hat sich das noch mehr verstärkt. Im letzten Jahr habe ich deshalb versucht, wieder selbstständiger zu werden und eben wieder mehr allein zu machen. Manchmal fällt mir das gar nicht so leicht und es kostet mich wirklich viel Überwindung. Wenn ich den Song von Miley höre, dann erinnere ich mich aber daran, dass ich stark bin. Denn sie singt in erster Linie über sich selbst. Sie sagt zum Beispiel, dass sie sich selbst Blumen kaufen kann oder auch alleine tanzen gehen kann. Ich freue mich immer mega darüber, wenn mir mein Verlobte Blumen mitbringt. Aber ich muss nicht drauf warten. Ich kann mir auch selbst welche kaufen, wenn ich welche möchte. Und auch sonst kann ich alles schaffen. Dazu macht mir der Song richtig Mut. Ich hoffe, hier bin ich mir immer bereit. Vielen Dank.